Hallo, willkommen zu Let's Play Minecraft Adventure Map und heute gehen wir Mineation 3, ich glaube, die letzte Map von der Erfinder, und vielleicht hört ihr Musik, sehr schön dazu. Und ja, eben, Musik schon lange her, aber jetzt geht's wieder zum Glück. Ja, Formular, Akt, Entschuldigung, Regeln. Erstens, nicht abbauen oder craften wie immer. Ja, okay, das kennen wir. Zweitens, auf normal spielen wichtig. Da machen wir doch da grad, ha? 3, meist 1 und 2 kennen. 4, alle Schilder lesen. Stellt eure Helligkeit auf 50%, danke. Dann machen wir doch auch, wir sind so nett. Da. Ha? Ich glaube, uns erwartet nichts gut. Produced by Felix and Pascal Köln Ports. YouTube Evil 1831 1996, Akt 1. Alles hat seinen Anfang. Mein Name ist Felix, ich bin 6 Jahre alt. Ja, ich weiß, schon sehr alt. Heute ist mein erster Schultag, endlich bin ich ein großer Junge. Meine Mutter rief: "Felix, kommst du?" "Moment", schrie ich zurück. "Ich erzähle gerade meine Geschichte." Also, wo war ich? Ja, wo war ich? Ja, ich war sehr aufgeregt und konnte es kaum erwarten. Und das Beste ist, meine Mutter kam rein und zog mich aus dem Zimmer. Oh, cool, sehr schön. Ich würde sagen, schlafen wir mal. Ist jetzt nicht gestanden, dass wir Tag cheaten dürfen und Nacht, aber das glaube ich schon. Lassen wir da nochmal, wenn wir es schon lange kennen. Skype-Namen Felix Felix. Punkt zig Pascal Passal Passal, okay. 651, ich glaube, das stimmt schon so. Ich weiß nicht, irgend so ein Typ. Horst Meier, Tango 0512 Tango. Ich habe einen Tango. Nein, natürlich nicht. Eben ja, Pascal, sehr schöner Name. Ja. Neues Mineation Event an der Wand. Juhu. Ein neues Mineation Event, also ganz kurz. Ihr baut eure eigene Adventure Map und schickt sie mir oder Pascal rüber. Skype-Namen in den Credits. Regeln zum Schicken. Es darf keine Story dort sein, keine flache Welt, muss was mit Mineation zu tun haben. Wir freuen uns auf eure Maps. Und vielleicht wird daraus ja mal 4 oder 5. Viel Glück, danke. Warst du schon am Spawn? Wenn nicht, umdrehen. Ja, das war ich. Vielleicht gehen wir da rein. Und ich hoffe, es Musik nicht zu laut ist. Ich hoffe, ich hoffe, ich hoffe. Sag auch immer wieder. Okay, mal kurz von der Story weg. Das ist wichtig. Auch bitte alles Let's Player sollen es vorlesen. Ja, das meine auch. Ich bin ein Let's Play. Hahaha. Yeah, Pinkelpause. So, gepinkelt. Was ist... Oh, ich glaube nicht extra. Sehr schön. Und ich weiß nicht, was für Musik das kann. Felix erklärt euch heute das Abo auf YouTube. Sehr schön. Hier geht's los. Also Leute, ich erkläre euch jetzt kurz ein Abo auf YouTube. Also wenn ihr abonniert ist dies kostenlos und bringt uns zumindest kein Geld ein. Ein Abo ist dazu gut, dass ihr seht, wann dieser YouTuber was hochlädt. Das weiß ich. Dies erscheint dann auf eurer Startseite. Damit seht ihr, zum Beispiel, wenn der neue Mineation Teil rauskommt. Ich muss sagen, was mir schon passiert ist, es schreiben mich Leute an, einen Monat nach Mineation 2 und sagen, wie kacke ich bin, nur weil ich ihnen keine PN schicke. Mal ehrlich, wir haben mehr als 60 Kommentare und ich habe schon fast 100 Leute über Skype. Also ich hoffe, ihr glaubt nicht, dass ich jeden einzelnen anschreibe. Also wenn euch Mineation interessiert, abonniert uns und seht, wann der aktuelle Teil rauskommt. Danke. Ja, abonnieren machen, tue ich kurz auch noch. Das ist doch sehr schön. Wir kommen nicht raus. Ah, oh, oh. Vor lauter Lesen habe ich den voll verpennt, Mann. Ja, da sehen wir. Es ist schwer zum immer kommentieren und dabei noch zum alles kommen, aber es geht. Und ich mach's auch gerne. "Mom", sagte ich, "lass mich los, ich bin noch nicht fertig." Meine Mutter sagte: "Junger Mann, du bist Fahr weiter, nix, nimm dir was zu essen und beeil dich, sonst verpasst du den Bus, ja Mum, murmelte ich. Ja Mann, voll Rapper heut, Mann, ne? Ich bin voll 32 Apple, Golden Apple, Mann, ich bin so happy, das ist peinlich gewesen. Sehr peinlich, Dennis. Felix, was machst du? Ich sagte, du sollst losgehen. Ach ja, und viel Glück noch. Danke, Mama. Oh, danke, mein erster Schultag. Und ja, apropos Schultag. Ich sag's dir gerne. 2 Wochen schon noch oder nie einmal? 1,5 Wochen noch. Und morgen, das hat der Schmied, also der Kollege, der ich Together mache, hat schon mal gesagt, dass wir Schulreise, das geht nicht. So, dass wir Schulreise haben und morgen ist die Schulreise, gehen wir auf Konstanz und ich bin richtig happy, man, ich freue mich schon. Okay, es war soweit. Ja, ich war nervös. Grundschule, willkommen. Ihr Neuen. Oh, ich bin ganz aufgeregt. Ich werde in die Schule. Ich komme gleich zurück, ich werde in die Schule. Komm, gehen wir, gehen wir. Ciao, Leute. Yeah, nein, sehr nehmen. Wir gehen wir durch. Wo waren denn alle? Oh shit, 39 Uhr. War so klar, dass ich zu spät war. Oh, so peinlich. Boah, ich hasse es spät kommen, muss man so sagen, man, ich hasse das. Oh, das müsste meine Klasse sein. Cool bleiben, cool bleiben. Ja, Gangster, was geht ab? Dennis, du bist zu spät. Oh, Entschuldigung. Entschuldigung, Entschuldigung. Ein Eintrag. Nein, bitte nicht, bitte nicht. Einen Eintrag. Scheiße, okay. Das bei mir ist es so, also wenn wir spät kommen, eine Warnung und ein Eintrag. Ich trat ein. Der guckte mich böse an. Setzen. Setzten. Ich sagte: "Ja, Sir." Ja, Sir. Schilder. Ah, wo? Das sind Schilder. Oh, Alter. Ich nahm mir einen Platz ganz hinten. Ein Schüler war am Stehen und sagte: "Also kann ich weitermachen?" Der Lehrer nickte. Also Leute, ihr dürft nie vergessen, dass 500 Kilogramm Mohn einen Hai machen und 600 Kilogramm einen töten können. Ich dachte nur, mir doch egal. Als Nächstes stand ein Mädchen auf und sagte: "Hallo, ich bin Friederike und auch 6 Jahre alt. Meine Hobbys sind Basketball und Tanzen." Sie lächelte mich an und setzte sich. In halber denk man, das Let's Play, also das Let's Play, Mine Agent Nummer 3, also die Map Nummer 3, ist aus der Vergangenheit. So geil, man. Ja, eben, ist Friederike, die gestorben ist. Oh, das tut mir leid. Aber wenn sie echt ist, es ist schon ein bisschen hart. Eben, ich bin halt jetzt klein und sie auch noch klein und yeah, geil gemacht, man. Ich check's, ich check's. Und das haben wir schon dreimal gehabt, aber ist gleich noch gut. Und natürlich halt meine okay. Ich dachte nur, wow, der Lehrer sagte: "Junger Mann, los, du bist dran. Junger Mann, junger Mann, los, du bist dran." Ich nickte und stand auf. Ja, hallo, mein Name ist Felix und ich bin auch 6 Jahre alt. Friederike schaute mich an, ich wurde rot und musste weggucken. Der Lehrer sagte genervt: "Ja, und weiter, Junge?" Mir fiel nichts ein, der Gong ertönte, es war Pause. Ich verschwand schnell, ohne Friederike anzusehen. Doch es war schwer, ihr wunderschönes braunes Haar zu ignorieren. Nein, ich will nicht brüllen, ich will nicht brüllen. Nein, sehr nicht brüllen, nee, aber es ist schon hart, man, weil du denkst, du ist gestorben. Aber ja. Eben ja, und da merkt man schon, dass der Felix auf sie steht. Das merkt man, verdammt. Mit dem Schalter öffnen. Und ja, die Liebe ist etwas Kompliziertes. Oh, etwas Kompliziertes, sage dem. Ah, endlich, raus, ein Junge rief mir zu: "Ey Felix, komm hier, wir spielen Verstecken." Ich nickte ihm zu. Er saß im Baumhaus vor mir. Oh, Verstecken, Alter. So klein und Verstecken. Ja, Verstecken habe ich auch früher auch gespielt. Oh, Alter, das muss man schaffen. Oh. Das habe ich jetzt nicht gesehen. Das habe ich nicht gesehen. Also. Alter, der Sprung ist wieder so schwer, Mann. Ja, ich bin nicht gerade der King, muss ich so sagen. Das ist echt verdammt schwer. Da muss man genau perfekt abkommen und perfekt landen. Schaffe ich schon mal, aber nicht immer. Und ja, eben, ich mache ja mit dem Schmied Dario, mache ja auch ein Let's Play Together und ja, ich weiß, er ist nicht gerade der Beste, also ein Anfänger, also ich werde nicht beleidigen, aber das ist so, ist jeder am Anfang und wirklich, ich kann halt schon keine Sprünge, aber ich hoffe, er lernt sicher. Aber nein, ich will fragen, wie er es findet. Ja, es geschafft, man. Wie er Together finden und vielleicht hören da ein paar Mädchen, wo man schreien. Es ist warm und ich aufgemacht, Fenster. Und es tut mir leid, wenn ihr es jetzt gehört. Und auch sonst, es kann gut sein, dass eben mal ihr meine Family hören, weil ich eben 14 Jahre bin. 14 Jahre bin. Ich bin 14 Jahre. Nein, ich bin noch 14 Jahre alt. 14 Jahre alt. Und eben, es kann sehr, sehr gut sein, dass ihr eben mal meine Eltern oder meine Mutter oder mein Bruder, meine Schwester, egal was hören. Ich musste hören auf. Yeah, sehr gut. Und ja, für das wird mich sehr entschuldigen. Und entschuldigen wird ich mich auch, dass ich so wenig Videos jetzt mache. Ja, ich weiß, ich schaffe es einfach nicht, jeden Tag drei Videos oder vier rauszutun. Das ist einfach unmöglich, Mann. Ich probiere es alle 2 Tage mindestens, also höchstens, glaub. Vielleicht alle 3 Tage, ich weiß auch nicht. In der Ferien, eben 2 Wochen, 1,5 Wochen Ferien, dann sollten es, glaub, schon besser rauskommen. Flüssiger. Und ja, ich hoffe, ihr habt Verständnis. Okay, ich kletterte hinaus. Was kletterte in Haus rein. Ein Junge saß in der Ecke. Er flüstert: "Komm, Felix, wir verstecken uns hier, er wird uns bestimmt nicht finden." Ich setzte mich neben ihn und fragte: "Wie ist dein Name?" "Ich bin Gatz", sagte der Junge, "und bin 7 Jahre alt. Und ach ja, ich denke, wir sind jetzt Freunde." Ich nickte und so begann eine wunderbare, wunderbare Freundschaft. Oh nein, der Gatz, der Kollege, mit dem, wo wir alle umbringen. Ja. Und ich hoffe, Musik ist gut, weil eben ich keine Ahnung, was da kommt. Oh. Ja, halt immer viel schreiben, das kenne ich halt. Gatz lachte. "Ach ja, das waren noch Zeiten. Wir befanden uns wieder im Jahr 2012. Hi, im 600-jährigen Felix, dieser mit Gatz gerade im Flugzeug saß und über alte Zeiten sprach. Gatz sagte: "Und ach ja, erinnerst du dich noch an unsere Zeit beim Bund?" Ich nickte, "harte Zeit." Ah, jetzt sind wir wieder im Flugzeug, ganz geil, Mann. Jetzt sind wir wieder in der normalen Zeit. Sagen wir dem so, ja. Fuck! Ist echt nicht einfach. So. Es geht dunkel hinaus. What the fuck? Ich war nun... Ah, na, da. Akt 2. So ein scheiß Parkour. Das wird geil. Ich war nun 18 Jahre alt und meldete mich mit Gatz zum Bund. Unser Ausbilder kam rein und trompetete laut. Wir wurden aus dem Schlaf gerissen. "Aufstehen hier. Faulen Säcke", schrie er. Wir zogen uns schnell an und rannten raus. Ich glaube, das sind Checkpoints. Ich glaube nur. Oh, geile Musik, man. Nein, echt keine Ahnung, was für Musik ist. Das habe ich schon das fünfte Mal gesagt und das sage ich immer wieder. Also, okay. "Ihr Memmen", schrie unser Ausbilder. "Heute ist der Kindergarten vorbei. Ihr lauft diesen verfickten Parcours auf Zeit. Wer ihn nicht schafft, kann zu Mami zurücklaufen." "Ja, Sir", riefen wir im Chor. "Das ist sehr schwer zur Info. Du musst perfekt durchkommen." What the fuck? What the fuck, ich nicht schon geschissen. Oh ja, cool, ich kann nicht rennen. Das ist ja logisch, Mann. Aha! Dennis, ich bin der Killer, Mann. Alter. What a mies. Der Mann, ey. Yes, jetzt mal gescheiter etwas. Okay, wir haben verloren. Ich würde sagen, fangen wir neu an. Wo? So, machen wir kurz Kreativmodus und gehen wieder an den Anfang. So, fudern wir. Ach, jetzt ist die Musik ein bisschen laut. Oh, Minecraft ist lässig, finde ich. Also. Komm zurück! Jetzt habe ich Power, Mann. Jetzt habe ich Power, Mann. Ach, verschissen. Komm zügig! Okay, Kier. Ich sage, das schaffe ich nicht, das schaffe ich nicht. Oh, immer der Scheißsprung schaffe ich nicht, Mann. Ach komm, vielleicht schaffe ich es noch. Wo jetzt nicht glaube. Ah, oh, so ein schwerer Sprung auch noch dabei. Das ist unfair. So, machen wir kurz Kreativmodus. Und schauen wir, ja, nein, das ist unmöglich, Mann. Das ist unmöglich, Mann. Also ja, möglich ist sicher, aber für mich nicht möglich. Okay, wir probieren es nochmal, jetzt aber Kreativmodus. So. Aber eigentlich will ich das schon schaffen, aber der Sprung, der kann ich einfach nicht. Der Schwersprung, den kann ich einfach nicht. Das hab ich noch nie können. Oder wenn, als Zehnter. Als Zehnter. Yeah, Mann, ich bin vorne dran. Und es sind viel zu schnell, Mann. Nein! Frick! Sehr geil, haben wir mega verschluckt, Mann. So. Hugh geschafft. Fuck! Oh Mann. Ich hab keinen Bock zum Zurück, aber lassen wir. Ach Mann, nee, nein, ich werde jetzt nicht cheaten. Ich will nur cheaten. Einfach wenig cheaten bis. Alter, wieso steck ich jetzt schon wieder, Mann? Was soll der Scheiße, Mann? Komm, Geronimo! Ach, das hat viel Zeit gebraucht. Ach, kack, Mann. Unmöglich, Mann. Eben, ja. Schon gesagt, für mich unmöglich. Ja, Mann! Ja. Ins geschafft. Voll ins geschafft. Ja, Mann, ohne Cheater. Wow, geschafft. Bist trotzdem eine Memme. Würde mein Ausbilder sagen. Cool. Dann gehen wir wieder weg vom Kreativ. Kreativ gar nicht braucht. Das ist doch immer schön. Ein Minecart habe ich hier. So, und weiter geht die Fahrt. Und weiter in die Zukunft. Ach, so chillig, Mann. Na, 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 na. Och, schöne Melodie. Na, na, na. Na, na. So chillig, Mann. So chillig.